jetzt? Ein Kampf? Ja, mal einen Kampf machen, oder? Okay. Ein Freundschaftskampf. Ja, Also da ist auch Kampf, hä? Funktioniert das so, gell? Keine Ahnung. Ich weiß auch nicht mehr. Nein. Alles ist erlaubt. Versus, willst du nicht zusammen spielen? Ah, sorry, ja. 1 bis 100. Nein, das ist doof. Wieso? Level 1 bis 100. Das sind eh alle 50. Aha, okay, ja, stimmt. Hä? Ich glaube, es sind alle. Ja, ich habe da schon Teams vorbereitet. Ich mach's schnell. Okay, jetzt kannst du selber auswählen. Du willst auch aus dem Team raus? Ah, scheiß Team. Du musst einfach nur mal schauen, was ich dabei habe. Nein, ich wollte wissen, was das überhaupt. Das sind Keine Ahnung. Vorgefertigt, das habe ich vorher zusammengestellt. Das ist nichts. Jetzt gehst du raus. Alter, du hast doch auch schon Stadium gespielt. Ja, vor, weiß doch auch nicht, 15 Jahren vielleicht. Ja, jetzt kannst du deine selber zusammenstellen. Jesus Christmas. Aus allen 150? Ja, Goldeneye, nachher gibt es ein Goldeneye. Ja, aus allen 150. Aber mach Hurti. Ja. Also während du da zusammenstellst, kann ich schnell. Ein Tabäckchen nehmen. Bleibt dran, meine Lieben, Jawohl. Damit ihr noch schauen könnt. Wenn ich am Raffi den Arsch verhaue. Ich habe es umgekehrt gemeint, aber ja. Du hast schon fertig bist, ja? Ja. Machst du eine Turbo-Ziege? So. Tipps? Zwei Vögel. Ja, egal. Das. Noch nicht ganz. Feuer, Elektro, Eis, Psycho. Etwas Kräftiges. Das Kräftiges. Etwas Kräftiges. Zombie. Ui, ui, ui. Zum Beispiel. Ja, du hast als 10-Jähriger geliebt, wir lieben es noch als nahe 30-Jährige. Das kann nicht mehr lang. Was? Jetzt musst du sie wählen. Aha, drei Folgen. Ja. Hey! Okay, gut, beide verdeckt. Es spielt keine Rolle, ob wir es verdeckt machen, oder? Oder schon? Ja, du kannst, also ja, dann weiss ich einfach nicht, mit was du startest. Sehen wir das nicht, was du Nein, auswählst? Man sieht es eben nicht. Okay. Ja, da musst du aber nicht schauen bei mir. Wir sind jetzt einfach hart im Nostalgiefieber. Weil ich endlich so das Teil gepostet habe, damit ich das Teil, die 64er streamen kann. Kann man, Du kannst während Dings auch täuschen. Das ist ein normaler Pokémon-Kampf. Genau, aber du kannst auch auswählen, welches das du als nächstes reinschickst, oder? Ja. Eben, Das ist genau, jetzt die dann ist ja nur das Erste wichtig eigentlich. Ja. Ja, also. Was? Aha. Hä? Ich sehe nicht in die Kamera, was du willst. Nein. Nicht, schade. Komm, mach vorwärts! Ja, ich musste blind eingeben. Willkommen zum Schaukampf! So viele heutige Champions Stimmt, das hat ein Moderator gehabt, das habe ich ganz vergessen. Genau. Arena begonnen. Da sind Pokémon richtig umgeschrieben. Im Dings rum, wenn du spielst gegen Trainer, also sind sie verkehrt umgeschrieben. Jetzt musst du andrücken für den Kampf und dann checken, für welche Attacke das da an. Ah, so, okay. Ja, ich sehe es eh grad. So, härter Feuersturm. Erste Attacke. Macht wahrscheinlich nicht viel aus. Oh! So denn der Scheiß? Gebe der Ah, come on, was ist das? Attacke ging daneben. So ein Kack. Sie fauchen einander an. Sie heizen sich mit Welches ist dein Lieblings-Pokémon gewesen? Von der ersten Generation. Ja, Wir reden wirklich nur von der ersten, weil die anderen, das ist. Ah, wieso ist denn das Oh, ist komisch, ist schnell gegangen. Hä? Schon wieder daneben. Die Erde bebt Also ich muss sagen, bei Glurak ist diesem schon eins von meinen Lieblings-Pokémons gewesen. Dazu kommt Garados und Lapras habe ich auch richtig toll gefunden. Fuck, du kannst ja zuerst angreifen. Das hat nicht viel Sinn gemacht. Es Das jetzt. beginnt den Luftangriff. Eine Wieso ist das sehr effektive effektiv? Attacke. Ja, weil Ah, Flug. Ja. Warte mal. Konter. Ah, come on! Ziel verfehlt. Darf ich mal angreifen? Nein. Eigentlich, oder, Nein. Die Zuschauer mit. Die Pokémon passen zu uns. Wieso will er? Wie viel? Sechs Arme. Vier Sie Arme. begeben Vier, sich genau. in Kampfposition. Ein Pokémon-Wechsel steht an. Du bist so, die habe ich am liebsten gehabt. Oh. Für Garados. Oh nein, ich darf jetzt zuerst angreifen. Oh nein, und wenn er in der Luft ist, kann er nicht wechseln. Und du hast Surfer dabei. Wie wird sich das eingewechselte Oh Pokémon Mann. Ja, mach's doch einfach, du blöder Hund. Ja, sorry, gell, dass ich dich nicht gewinnen lasse. Scheiße. Was nun? Oh Ja, nein. Nein. Den Surfer zum Gruß. Ja. Perfekter Treffer. Ah, ich überleb's, ich überleb's, ich überleb's, ich überleb's, ich überleb's. Knapp. Wow, Sie schenken nicht schlecht. sich wirklich nichts. Das Problem ist, das Viech ist Drache. Da habe ich eben kein. Kann ich mir noch mit meinem Raichu reinblitzen, das bringt Das mir nichts. Pokémon kehrt in seinen Pokéball. Du hast immer noch gesagt, welches deine Lieblings-Pokémon gewesen sind. Ja, ich bin am Studieren. Dratini gefällt mir mega gut. Dratini ist hübsch, ja. Wobei ich Dragonir cooler gefunden habe. Das Kadabra finde ich übrigens cooler als Simsala. Ja. Okay. Hier ist der Angriff. Dampfhammer. Du hast jetzt Pech gehabt. Ich habe BC gesetzt, das ist sehr effektiv. Wird Ja, dieser Wechsel den Kampf beeinflussen? Psychos. Ah, nein, warte mal. Hä? Ah, Unlicht gibt's ja gar noch nicht da. Nein. Tja, in dem Fall ist das egal. Und nachher gibt es das Goldeneye. Ich habe noch nie GoldenEye gespielt. Was? Geht ab? Ja. Ja, ein Treffer. Ich habe ein bisschen Mühe mit den neuen Pokémon. Schon ab zweiter Generation. Das ist bei mir auch wirklich so. Ja, du bist auch ein bisschen elitär. Nein, es ist einfach, sie gefallen mir Erde optisch bebt nicht. bei diesem Wettkampf. Ja. Ganz einfach, optisch. Okay, ja. Das ist genau das, was der mir eben auch sagt. Es hat nichts mit mir zu tun, es ist alt, es ist neu, neu gefällt mir nicht, sondern es ist wirklich nur. Ein guter Treffer. Es geht mir wirklich nur darum, dafür hast du mir schon zwei ganz abgerissen. Es geht mir nur darum, dass ich sie nicht mehr schön finde. Das bedeutet einen Und von Pokémon Sonne, Pokémon-Wechsel. Also. Ja, ich habe noch nie GoldenEye gespielt, dafür gib mir nachher ein paar Kopfschüsse. Nicht lange überlegen. Ja. So. Siegfrei für Genau, Red Bull. Crowdly Minecraft, sie sehen dumm aus und nicht dumme Namen. Nun kämpfen zwei Pokémon verschiedener Elemente. Und das stimmt. Da gebe ich absolut recht. Die Befehle wurden erteilt. Du. Es regeneriert Kraftpunkte. Was nun? Ein Oh, Perfect Dark, ja Mann, ja Mann. Das hat überhaupt nichts gebracht. Ein wahres Spannungsfeuerwerk. Spannungsfeuerwerk. Perfect Dark ist der Hammer gewesen. Mögt ihr euch an das Simpsons, nicht Simpsons, an das South Park Spiel erinnern? Wo aufgebaut ist war wie so ein Ego-Shooter, weißt du das noch? Das ist Superschall. Da hast du einen Schneeball umschmeißen und sind überall Turkeys umeinander gelaufen, ja. Also ich habe das nie gespielt, aber ich meine, es ist auch generell eigentlich nicht so mein Ding gewesen. Nicht? Ah, jetzt noch nicht, gell? South Park. Nein. Oh. Was trifft ich überhaupt, weil du schreibst ja Was nicht. geht ab? Oh, leider daneben. Oh. Eine Wolke Stachel. Ja, ich weiß da. Oh, Es ist paralysiert, das ist mir gleich. Der brandheiße Kampf. Ja, mit der Schneeball, das war der Hammer gewesen. Das ist wirklich. Sie begeben sich in Kampfposition. Hat geflasht. Es ist wirklich Ein mega lässig gewesen. Pokémon-Wechsel steht an. Ringfrei für Raichu. Ja, generell, Nintendo 4 hat gerade so eine ganz neue Ära gebracht. Es hat so einfach etwas Neues eingeläutet. Das! Es ist verwirrt. Oh, lueg Raichu. Wie wird sich das eingewechselte Pokémon schlagen? Oh. Das war vielleicht nicht das Gescheiteste gewesen. Nein, nicht selbst verletzen. Ja! Scheiße. Direkt vom Olymp. Donner. Ja. Und aber rupfen. Ganz aber, ganz aber, ganz aber, ganz aber. Ja! Ah, fuck, come on! Unglaublich. Mit Woo, einem baby! Schlag besiegt. Die Anzahl Das ist der eben richtig verbleibenden so. Pokémon unterscheidet sich erheblich. Jetzt hat das Mikro runtergerupft. Was? Das Mikrofon hat es runtergerupft. Was heißt das? Sehr viel leiser geworden. So. Jetzt wird es wieder besser sein. Die Kämpfer stehen sich gegenüber. Nicht so wirklich ein langer Stream gehabt, der läuft jetzt etwa schon Frei für 24 Stunden, gell? Ja, und jetzt? Die Erde bebt bei diesem Wettkampf. Ja, jetzt schauen wir. Ein Ja. Pokémon-Wechsel steht an. Ja, ganz legitim. Ringfrei Ja, für du bist auch legitim mit deinem Gesicht, Mann. Ah, Was passiert jetzt? Nadelrakete. Oh. Es hat die Attacke erstaunlich Und dann ein gut verdaut. Volltreffer, hey, wow. Beeinflusst der Wechsel das 14 Endergebnis? Punkte hat's mir abgezogen. Ja, schauen wir mal, wie es so aussieht. So, Eben, das Coole war ja, dass du deine eigenen Pokémon hast können, personalifizieren. Personifizien. Personalisieren. Toxin! Personalisieren Es hast verliert können durch das und es dann da Gift reinbauen. stetig Das heisst, an auch die Attacke, die du hast wollen, hat es gehabt. Das ist eben wirklich lässig. So sieht es aus! Wieso kann das Ding Feuer stehen? Ja, ein Treffer! Wow, wieso macht das nicht weh? Das tut weh. Ja, aber richtig. Ja, ich bin ja vergiftet. Ja. Ein Schade, dass du sehr eben keinen Trank rasanter dabei hast. Ja, nein, das wäre fair, unfair, meine ich. Wieso? Das wäre fair. Das wäre nur fair, wenn's. Ja. Also komm, Starren einander an. jetzt kommst du mit einem Die Wasser-Pokémon. Befehle wurden erteilt. Hast du gar kein Wasser-Pokémon dabei? Das Pokémon kehrt in Oh seinen Gott. Pokéball zurück. Ja. Ringfrei für Ah, Mann, super. Und ich komme mit einem Schaufler. Mit dir macht's keinen Spaß. Oh, Entschuldigung, dass ich nicht am Boden liege und mich kaputt machen lasse von dir. Wird Richtig dieser Gefühl Wechsel wird das den machen. Kampf beeinflussen? Ja, was hast du gemacht? Tja, das siehst du jetzt dann, ne? Es steigt in den Himmel empor. Das ist Action pur da, hä? Was nun? Das liegt noch nicht Leider abgeschlossen. daneben. Gell, es sind immer noch 10 Leute. Das ist cool. Sie schenken Ja, sich ist cool. wirklich nichts. Sie begeben sich in Kampfposition. Oh, ein Pokémon-Wechsel steht an. Ringfrei für Garados. Ah, komm nur zu fliegen, brauchst. Komm nur. Was geht ab? Oh. Roms! Wie wird sich das eingewechselte Pokémon schlagen? Oh, Sternschauer ist, glaube ich, auch nicht schlecht. Hm, ist nicht so stark. Ist es später nicht auch Unlicht geworden? Nein, Sternschauer ist immer noch normal. Das ist ja die Idee. Also, meinst du, wie lange wir heute schon streamen oder generell? Also heute haben wir eigentlich mit Star Fox angefangen, haben Star Fox durchgespielt, hatten noch kurz Extreme Chicken gespielt. Also wir sind schon gegessen, haben dann schon die Wiederholung laufen lassen von Star Fox. Extreme Cheat, Diddy Kong und jetzt Der Pokémon. Trainer Also wir hat sind, glaube ich, keinen irgendwie schon seit dem Befehl erteilt. 2 oder so dran. Ja. Der Trainer wechselt das Pokémon. Aha, und generell, pff, 2 Monate sind wir eigentlich Es so zusammen wurde am Streamen. verbrannt. Durchhalten. Nein. Schon länger. Länger. Also wirklich, aber ausgerüstet jetzt mit Greenscreen und alles sind wir eigentlich gar noch nicht lange. Das ist das erste Mal, wo wir mit dem Greenscreen streamen Ja, ein Treffer. und ein besseres Mikrofon haben. Also eben, Ja, das erste ist nicht schlecht. Beeinflusst der Wechsel das Ist auch nicht schlecht. Endergebnis? Wow, ah, du hast noch schnell gewechselt. Ja. Okay. Ja. 2, 3 Monate, sagen wir es so. Richtig wild. Donnerblitz. 2, 3 Monate. Wow, volle Kanne auf die Tröpfe. Plus wir machen natürlich auch noch Oh, ist das das Ende? Zu den Streams. Ah, und separate Welches Let's Plays. Pokémon Also ist nicht nur nun an der Streams, sondern Reihe? Let's Play und Die wieder Kämpfer stehen sich gegenüber. Ein Pokémon-Wechsel steht an. Aber wir haben vor, noch ein bisschen länger zu streamen, Es wurde generell. vergiftet. Ja, generell einfach Wird immer es wieder das das Gleiche rotieren überstehen? jetzt, aber wir zwei. Beide Pokémon gehören völlig verschiedenen Elementklassen Ja, eben, das war ja der Witz gewesen. Dass wir immer Volle wieder Kanne das auf Gleiche die 12! Ja. Mach etwas. Machen. Ich bin am Studieren. Studiere jetzt viel. Ja, du willst einfach Starren einander Nein, an. ich will, dass vorwärts geht. Ich will nachher GoldenEye spielen. Ah, du. Du Double, ja. Nein, das ist nicht, was ich gemeint habe. Der Trainer hat keinen Befehl erteilt. Ein Pokémon-Wechsel Die habe ich am liebsten immer wechseln, wechseln, Du wechseln, wechselst wechseln. genauso viel wie ich. Nein, nur wenn es Oh, Sinn macht. Ja, ich wechsle auch, wenn es Sinn macht. Oh, das macht so keinen Sinn jetzt. Du hast ein Stein-Pokémon und ich habe ein Elektro-Pokémon. Logisch kann ich wechseln. Ja, schon klar. Was ist das gewesen? Ein guter Treffer. Irrwurf. Oh, ich bin immer noch giftet. Ja, aber nicht, das ist Wird nicht so dieser stark. Wechsel den Kampf beeinflussen? Ja. Energiefokus. Der Fußkrieg. Was nun? Stein. Wow! Perfekter Wow! Treffer. Ja, Habe ich gar nicht gewusst. Ich schon. Stimmt. Aber komm, es langt. Erschütternder Geowurf. Ja! Schwerer Treffer. Wow, auf die Bretter. Du, Flav, tust du auch streamen? Schau mit Die dabei. Anzahl der verbleibenden Pokémon unterscheidet sich Im erheblich. Club der live geschalteten. Club der Live-Menschen. Ein Pokémon-Wechsel steht an. Okay. Wird der Pokémon-Typ den Kampf beeinflussen? Scheiß drauf. Ja, komm, geh fliegen, mach doch einfach. Ah, okay. Bye bye, ich muss mich schon verabschieden. Ein heißer Feuersturm! Ja, aber es langt halt auch. Und das war's! Das war's. Ja, es wird langsam eng. Welches Pokémon wird die Arena betreten? So! Siegfrei für Lamos! Nun kämpfen Kann ich zwei gar nicht, was Pokémon ist das? verschiedener Also eben, in dem Fall Elementklassen. ist die Antwort, dass du ein aktiver Streamer bist. Muss ich natürlich unbedingt mal reinschauen. Es steigt in den Himmel. Meinst du, treffen dich mit dem Surfen? Auch in der Luft? Weiß nicht. Ein Spannend, weil es ist kraftvoller ja eine Angriff. rechte Welle, die da kommt. Ja, ich glaube nicht, dass das so funktioniert. Nein, so funktioniert Leider daneben. das. Ist nicht, wie es funktioniert. Ein sehr Das ist nicht rasanter Kampf. Sie heizen sich mit Drohgebärden an. Okay, komm. Was ist das? Oh! Na, come on! Daneben! Wieso geht das daneben? Das ist doch so etwas geht doch Hier nicht ist der daneben. Angriff. So, und jetzt wird das Feuer gelöscht. Eine sehr effektive Ja, Attacke. sieht nicht noch ganz ab und aus. aber- Oh, starkes Viech. Der Arena-Fight geht weiter. Ah, ein Zombie Tower Defense. Kann ich echt nicht. Obwohl ich Tower Defenses noch cool finde. Oh, ein Pokémon-Wechsel steht an. Ich habe Dings jetzt runtergeladen, das ist ja gratis. Orcs Must Die. Kennst du das? Das ist auch so ein Tower Defense. Was nun? Kennst du nicht? Das ist gratis auf Steam. Ja, Early Access. Ja, ein Ah, Treffer. Oh. Wie wird sich das eingewechselte Pokémon schlagen? Nein, komm jetzt, gib mir das mal. Also, mach den Donnerblitz. Und dann ist eh gerade nach deiner Attacke. Ja, das weiß ich schon. Was geht Schau die andere. Mann, Schlägle, nicht immer wechseln. ab? Das ist Eine taktisch. Breitseite. Ja. Ah, Taktisch. Was? Da brauche ich eine super Karte, das habe ich noch nie gesehen. Ich bin eben gerade ein bisschen Pleitegeier, weil ich mal die ganze Ausrüstung da gekauft habe, um rumstreamen können. Und darum muss ich mich momentan, was neue Spiele anbelangt, auf Gratis-Spiele ausweichen. Mindestens bis zum nächsten Zahltag. Beide Pokémon gehören völlig verschiedenen Elementklassen an. Ja, scheiße. Ja, ich kann mein Lamm muss abschminken. Taktik ist für Anfänger. Ich würde sagen, einfach nur drei Schläge ist für Anfänger. Und richtige Boys, so wie wir das sind. Come on. Und würden sogar noch Tränke einsetzen, würden schauen, wie die Stats im Allgemeinen sind und. Wir würden extra Pokémon züchten, damit sie genau dem entsprechen, was wir brauchen, okay? Crowd. Der brandheiße Kampf reißt die Zuschauer mit. Gar nicht meinen da. Skyline. Gar nicht meinen. Ruckzucki, komm, hoppla, mach mein Lamm sein, endlich. Ein Ruckzucki. Ja, ein Treffer. Oh, ist das das Hast du ein Linkkabel? Ja. Ich habe ein Pokémon Blau, Gelb und Grün. Welches nein, Pokémon Grün, wird nicht Grün, nun habe ich kämpfen? Was ist es? Advance. Das ist Blattgrün, nicht grün. Ja, oh, ich habe nur noch zwei. Und grün gibt es, glaube ich, nur auf Japanisch. Stimmt. Die Ursprungs-Urversionen sind rot und Ein grün. Pokémon wechselt den an. Noch vor der Tür tun wir das noch regeln. Das ist mal eine Ansage. Der Du leck aktuelle mir am Stand Joffen. ist 3 gegen 2 Pokémon. Ich darf zuerst, ich darf zuerst, ich darf zuerst. Oh. Ruckzuck Hieb darf immer zuerst. Ein harter Treffer. So. Payback Time, Bitch! Wie viele Pokémon hast Auf die Ja, Bretter. das wisst ihr jetzt gerne. du? Ja, wir sind Nerds, sonst wären wir nicht Nerdy Birds, Welches oder? Also, Pokémon meine, wird das die ist schon so. Arena betreten? Ja, jetzt, ja. Sie begeben sich in Kampfposition. Ja, das Ein Pokémon-Wechsel steht an. Und jetzt ist du auch wieder wechseln. Das schauen wir jetzt gerade. Nun kämpfen zwei Pokémon verschiedener Elementklassen. Nein, Wie viel hast du ich noch? glaub, ich Du hast hab auch nur noch zwei ich hab- Pokémon. Ah, tatsächlich, ich habe ja noch. Aber es sind beides Vögel. Dann spielt es nicht so eine Rolle. Nein, der Donner kommt Ah, sowieso. nein, das habe ich wollen. Wenn du jetzt wechseln, Ja, ich weiss, dann kann ich nicht angreifen. Genau. Das ist mir schon klar. Nerdy Birds, wir stehen Starren fürs einander Nerdtum. an. Und darum sind wir auch da im Geekstübli, weil wir sind auch noch Geeks. Elende. Und mach mal etwas, was ist eigentlich der Spiegeltrick? Kann man mich treffen, wenn ich am Fliegen Der bin? Trainer hat Mit dem keinen Donner. Befehl erteilt. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich bin jetzt eben nicht mehr sicher. Mach doch einfach. Tja. No risk, no fun. So, Ich das sowieso zuerst. Scheiße. So sieht es Der aus. Pokémon eine gute. Oh! Yes! Es steigt in den Ein Himmel. Doofling. Oh, sorry, gell? Ein wahres Spannungsfeuerwerk. Ja. Oh, wieso mache ich da nur Welle? Es macht so keinen Sinn. Nein. Es setzt Donnerwelle ein. Die Attacke ist fehlgeschlagen. Geeks oder Nerds, ja, schlussendlich kommt es aufs Gleiche raus, oder? Was nun? Beides. Beides. Die Attacke war nicht sehr effektiv. Komisch, ne? Ein sehr rasanter Kampf. Das bringt's mir wirklich nicht so. Wir sind Nerdy Geeks. Die Kämpfer stehen sich Oder gegenüber. geekige Nerds. Was sind wir? Geekige Nerds. Wir sind beides. Was geht ab? Auf jeden Fall sind wir zwei Vögel. Bombs. Lustige Vögel. Come on, come on. Jetzt Ade Messi. Verabschiede dich, mein Freund. Wie kommt denn das? Das ist das andere, Laptops, gell? Treffer. Jetzt hast du schon gemeint. Schade. Es Ja, aber es geht ist ein ganz enger Kampf gewesen da, ein ganz enger. doch. Nur noch ein Pokémon ist übrig. Nein, das haben wir nicht. Hey, jetzt habe ich gedrückt, weil ich Sie heizen sich mit Drohgebärden an. Lavatos, Ja, keine Chance. Lavatschüss. Der aktuelle Stand ist 2 gegen 1 Pokémon. Der Kampf Also jetzt muss geht man da weiter. anlegen, den Controller, kann wahrscheinlich rauchen, während ich dich fertig mache. Es wäre so hure gut, wenn ich aus irgendeinem Grund einfach irgendwie doch noch gewinnen könnte. Schwierig, schwierig, schwierig. Ja. Ein harter Treffer. Verheerend. Punkt, Und das war's. Für was? Dass ich mit dir das Spiel gespielt habe. Und zeigt auch, wer der Meister ist. Ja. So, tipptopp. Das war auch nicht mein Team gewesen, Gott verstutzt. Du hast das selber zusammengestellt. Ja! So schnell, schnell, ich hab's nicht trainiert. Ja, ich bin nur schnell gewesen. Ja. Wir tun das natürlich jetzt verlassen und spielen jetzt Goldeneye. Ja, es ist aber wirklich, der Flav hat wirklich recht, es ist knapp gewesen. Effektiv. Also komm, zeig mal das Goldeneye.